So, hallo zusammen, herzlich willkommen zurück. Wir haben den Köhler gefunden, sind die eben jetzt doch noch aufgewacht. Schon gemeint, wir müssen nochmal, so, warte, jetzt bleib noch stehen da, Hure sich. So, Guten Tag. Ja, Wie kann Sally. ich helfen? Rotschopf Hast du suche ich. Rotschopf irgendwo gesehen? Wen? Einen Jungen mit roten Haaren. Stallbursche in Neuhof. Hier war keiner aus Neuhof. Fragen wir halt noch den. Was willst du? Ich hab viel um die Ohren. Ja, schweig und red mit mir. Ach, Gott sei mit dir. Würdest du mir helfen? Kommt drauf an, was du willst, oder? Ich suche Rotschopf, einen Stallburschen aus Neuhof. Das ist nicht so Er soll wahr. weggelaufen und sich mit ein paar Köhlern zusammengetan haben, bei denen er manchmal war. Tut mir leid, hier gibt's keinen Rotschopf. Du suchst besser irgendwo anders. Ja. Ich muss ihn finden. Wenn ihr ihn versteckt, dann. Dann was? Das Dann bin ich behindert aber ihr meine Arbeit. In Neuhof gab es ein Massaker und ich suche nach einem Jungen, der kurz darauf von dort floh. Er muss etwas darüber wissen. Beruhige dich cool. doch bei Gott. Der Junge, den du suchst, ist hier nicht aufgetaucht. Aber schließlich gibt's noch andere Köder. Versuch's bei denen. Und du solltest dich sputen. Bist nicht der Erste, der nach ihm fragt. Und die anderen sahen nicht gerade edelmütig aus. Mit ihrem Silber waren sie aber Oh, du feig. dummer Hund, jetzt muss ich. Sie haben nicht zufällig erwähnt, was Sie von ihm wollten. Nein, aber sie wirkten nicht so, als wollten sie ihn zum Festschmaus einladen. Okay, gut. Da in dem Fall, In Neuhof gab es ein Massaker und der Junge weiß vielleicht, wer es war. Wieso nicht, das ist Ich muss ihn finden. In letzter Zeit geschehen hier viele Morde. Aber dieser Rotschopf war wirklich nicht hier. Es werden viel weniger Morde sein, wenn ich diese Bastarde erwische. Wieso hilfst du mir nicht weiter? Beruhige dich doch bei Gott. Der Junge, den du suchst, ist hier nicht aufgetaucht. Okay, ja. Aber schließlich gibt's noch andere Köder. Versuch's bei. Und du solltest dich. Sie Ja. haben nicht zufällig. Nein, aber sie. Irgendetwas stimmt da noch nicht ganz. Hast du eine Idee, wohin er sonst gegangen sein könnte? Er ist mit Köhlern befreundet, sagst du? Nun, dann findest du ihn sicher im Es Wald stimmt zwischen irgendetwas noch nicht Neuhof ganz und mit dem Uschitze. Überreden im Dort gibt's ein paar gute Plätzchen. Aber der Wald ist riesig. Das könnte Wochen dauern. Dann folg dem Bach. So hast du uns schließlich auch gefunden, nicht? Wo Köhler sind, da gibt's auch Wasser. Okay. Gut, ich werde mich anderswo umhören. Es ist irgendwie ein bisschen blöd, weil, komm, da kannst du noch etwas verzapfen. Weil irgendwie stimmt die sei mit Reihenfolge dir. aber nicht. Also wenn ich doch jetzt das schon mit dem Herz so überzeugt kann, Hast du Rotschopf irgendwo gesehen? dann sollte es doch jetzt eigentlich, Einen Jungen mit roten Haaren. sollte es doch jetzt eigentlich okay Stallbursche sein, in weil Neuhof. Hier war keiner aus Neuhof. es sollte die Option gar nicht mehr geben, von wegen nochmal, von Was ist nochmal denn? Dingseln. Ja, nichts, schon gut beruhigt. Übrigens habe ich Äpfel geklaut, weil ihr so frech seid. Gut. Mal fressen draus, wer weiß. Okay, da kommt niemand Himmel, etwas. pass auf, wo du hingehst. Ja, sorry, hä? Wo ist mein Pferdchen hin? Ah, da. Was ist jetzt das? Was habe ich jetzt? Nein, was ist jetzt los? Nein. Spieler. Spieler. Buffs. Überfressen. Was? Du hast zu viel in dich hineingestopft und da du derzeit eine Entzahl steckt die Körper... Ja, super. Jetzt bin ich überfressen. Jetzt muss ich rumsäckeln, oder was? Da ich zur Zeit ein... Ja, das ist noch geil. Okay. Köller finden. Karte. Show me the Karte. Was mich verarschen? Jetzt muss ich da hochsäckeln, wegen dem sag ich. Boah. Okay, in dem Fall, man sieht sich bis dann. Obwohl, ich könnte noch heute schnell ein bisschen, während dem, was ich da laufe, noch ein bisschen weiter erzählen. Hauptartikel, wir müssen schnell über. Boah, das ist ein Höllebitz. Ja, ich mache das in einer ruhigen Minute. Ich lese jetzt mal von dort rüber. Und in dem Fall bis später. Tschüss zusammen. So, da sind wir ja wieder zurück. Jetzt sind wir ja gerade in das Gebiet reingekommen. Wir müssen natürlich schauen. Mal am Rössli steigen. Ah nein, das stimmt gar nicht. Blödsinn. Jetzt müssen wir ja da zuerst. Ah. Okay, das ist zwar noch gerade ein Köder in der Nähe. Ich steige wieder auf das Ross auf in dem Fall. Komm. Jetzt habe ich leider die Zeit noch im Griff, wie viel das wir schon hatten vorher. Aber da wird noch ein Köder sein, ja, genau. Komm. Er muss doch wissen, wo der Cape steckt, da drunter. Erzähl mal etwas. Beste Grüße. Ja, ich suche einen Rotschopf. Ich suche einen Stallburschen aus Neuhof. Man nennt ihn Rotschopf. Den kenne ich gut. Aber ich weiß nicht, wo er jetzt ist. Er ist vom Gestüt weggelaufen. Ich muss ihn finden. Nun, also hier ist er jedenfalls nicht. Versuch's bei den Köhlern stromabwärts. Vielleicht ist er dort. Oh. Geht's ja nicht. Ist das dein Ernst? Gott sei mit dir. Ich suche einen Stallburschen aus Neuhof. Ich weiss der mehr. Wer weiß? Wer Den weiß? kenne ich gut, aber ich weiß nicht, wo er jetzt ist. Ja, Er okay. ist vom Gestüt weggelaufen. Nun also, Gut, dann erzählt mir alle das Gleiche, hä? Sehe ich das richtig? Das ist übrigens cool, da müsst ihr euch mal reinziehen, Köllere. Wortführer, okay. Das ist auf dem Ballenberg. Geht's da so, bei Brienz. Ballenberg, bei Brienz. Das müsst ihr euch mal reinziehen. Wenn ihr noch nie gewesen seid, geht dort mal schauen. Das ist wirklich jetzt so, glaub, ein bisschen mehr oder weniger aus dem Mittelalter halt einfach die Sachen. Das ist wirklich eindrücklich. Jetzt gerade, wo wir es von Köhlerei haben, dort haben sie nämlich so Zeug aufgebaut. Das ist wirklich interessant. Jupp, komm. Guten Tag. Wie kann ich helfen? Ich suche nach Rotschopf aus Neuhof. Weißt du etwas über ihn? Na, ich kenne ihn. Was willst du von ihm? Ich muss ihm ein paar Fragen stellen. Nun, dann wirst du woanders hin müssen. Gewöhnlich kommt er nicht hier. Ah, super. Ah, ich weiß natürlich nicht. Wenn Mal ihr so ihn fragen. hier versteckt, überlegt es euch bitte gut. Herr Ratzig schickt mich. Die Aussage des Jungen könnte ein weiteres Blutbad verhindern. Ich verstehe die Dringlichkeit. Aber er kommt wirklich nie her. Er ist mit ein paar Jungs drüben bei Talmberg befreundet. Und wo finde ich sie? Geh nach Westen und folge dem Bach. Dann findest du sie. Und da ist noch was, was du wissen solltest. Andere haben hier nach ihm gefragt. Dreckige Halunken. Wohin sind sie gegangen? Aha. Wie sahen sie aus? Sie sind nach Westen, aber das muss nichts heißen. Und sie sahen. Naja, einer kam her und stellte uns viele Fragen, während der andere sich fernhielt und finster dreinschaute. Sahen aus wie Halsabschneider, die beiden. Interessant. Eben, es ist natürlich geil. Jetzt wäre ich natürlich, wenn jetzt nicht der auch noch gefragt hätte, wäre ich jetzt vermutlich einfach den Fluss abgegangen, hätte nie etwas gefunden. Ich schaue, ob ihr noch ein bisschen Äpfel habt, weil ich klaue nicht gut, weil die, ja. Dann nehmen wir einfach alle mit. So. Aus Prinzip. Okay. Weil Äpfel, wenn ich die nehme, schadet das niemandem. Glaub. Überfressen sind wir zwar. Ne? Überfressen sind wir. Nicht so schlau gewesen jetzt. Abfall. Abfall. Oh, das Nest. Ah, ne. Interessanter Ort. Öffnen. Was ist das? Hey, wer ist da? Wir machen gar nichts. Chills. Das haben wir so noch. Was ist hier los? Hey, wer ist da? Ich gehe jetzt da weg. Das hast du noch nicht gesehen. Aha. Fischreuse. Öffnen. Nein, die geht nur kaputt. Das ist für nichts. Okay. Ja. Wenn ich jetzt aufhöre, sind wir, glaube ich, ein bisschen zu spät. Und wegen dem sind wir ein bisschen zu früh fertig. Also noch schnell heute zur historischen Verwaltungsgliederung von Böhmen. Und zwar haben wir da noch alte böhmische Kreise. Jetzt weiß ich natürlich schon wieder nicht mehr, also heute schnell spicken, gehen ganz schnell, excusez, kommen wir wieder da, excusez, oder schnell, ich kann es nicht auswendig. Ah, so. Genau, so. So, dann haben wir da der Karl der Vierte. Ja, es ist wirklich peinlich, vielleicht kann ich es mal irgendwann auswendig, aber ich vergesse es jedes Mal. Der Karl der Vierte hat in der Mitte vom 14. Jahrhundert sein Königreich in grosse Verwaltungseinheiten eingeteilt. Jetzt ist halt am Schluss vom Dings her, ich wollte sagen, es ist halt am Schluss, aber das macht auch nichts. So eine Verwaltungseinheit hat in den Urkunden auf Deutsch Kreis geheissen, auf Tschechisch Kraj und auf Latinisch Circulus geheissen. Es gibt in Böhmen 7 bis 16 Kreise. In Mähren sind die 2 bis 6 Kreise. In Österreich, Schlesien, in Mähren sind 2 bis 6 Kreise, und in Österreich, Schlesien sind 2 Kreise bestanden. So. Die Anzahl der Kreise und somit auch der Grösse haben sich mehrmals geändert. Die Kreise-Einteilung hat es bis ins 18. bis 1862 gegeben, spielt aber schon ganz kurz nach der Revolution von 1848 praktisch keine Rolle mehr für die Verwaltung. Die Kreisgliederung 16 Kreise zwischen 1833 und 1849 nach Johann Gottfried Sommer war Berauner Kreis, Bitschower Kreis, Badweiser Kreis, Bunzlauer Kreis, Kaslauer Kreis, Chrudimer Kreis, Elbogener Kreis, Kaurimer Kreis, Klottauer Kreis, Königgrätzer Kreis, Leitmeritzer Kreis, Pilsner Kreis, Brachiner Kreis, Rakonitzer Kreis, Saaser Kreis oder Taborer Kreis. So, hätten wir wieder einen Abschnitt durch. Ich hoffe, das sei okay für euch. Gebt mir auch hier wieder Feedback, würde mich interessieren, ob das für euch so okay ist. Ich glaube, jetzt ist die Folge ein bisschen kürzer, weder dass sie eigentlich müsste sein. 15 Minuten ist der Richtwert, das macht aber auch nichts, wenn sie ein bisschen kürzer sind. Ich wünsche euch danke vielmals, habt ihr zugeschaut, denkt dran, teilen und liken. Und besucht uns auf Facebook, besucht uns auf Twitch, würde uns sehr freuen. Ja, ich wünsche euch danke vielmals fürs Zuschauen. Bis zur nächsten Folge. Tschüss zusammen, danke, bye bye.